Ihre Reise beginnt im Jahr 1812. Wir wünschen Ihnen viel Spaß dabei. ये दुनिया का सबसे पहला साइकिल है जो एक जर्मन आदमी ने बनाया, जो 1785 में पैदा हुआ और 1851 में वो यानी उसका वसाल हो गया था। उसने 1817 में ये बनाया था ये साइकिल। ये उसकी फ़ोटो है, ये लिखा हुआ है। पहला बाइसिकल जर्मनी का। एक अजायब घर में आया जहाँ पे साइकिल से चलते चलते फिर आगे उन्होंने मोटरसाइकिल बना दिया। आइनबेक सिटी डिस्ट्रिक्ट नॉर्थहाइम में आता है, उसमें ये बनी हुई है चीज़। देखें ये साइकिल, ये इसको वो पकड़कर दाएं बाएं मोड़ लेते थे। इसके 3 टायर हैं देखो, और ये सबसे बड़ा साइकिल। ये देखें वो फिल्म में। Ja, genau. Das große Rad gab es deshalb, um schneller zu fahren. Es gab ja noch keine Übersetzung mit einer Kette. Also brauchte man vorne ein großes Rad, damit es schneller fährt. Und dann war es immer schwieriger aufzusteigen und auch anzuhalten. ये पुराने वक्तों में ये एक किस्म जैसे इंजन नहीं होता था, डीजल इंजन, वो है एक किस्म का। इसको चलाकर ये बड़े इसके ऊपर पटा तो दूसरी किसी मशीन के साथ डालकर उसको चलाते रहते थे ये। Also ist hier durch ये 1984 को उन्होंने खरीदी थी, जिसकी आज कई मिलियन कीमत है इसकी। 20 Kilometer musst du schon Kühlwasser nachfüllen. Oder halt auch Unfälle gezeigt wurden. Bitte die Exponate nicht berühren. Was haben wir gemacht? Ja. Jetzt haben wir die ersten Anfänge, den ersten Meter, den obersten Meter. Die machen sehr viel. Ja, schon bekannt, auch im Ersten und Zweiten Weltkrieg, dass die ziemlich nazi-konform waren und dementsprechend. Zünder, ja, die kennt man ja noch im Namen her, ne? Ja. Zeit, du musst mal gucken. Na, ich ja. Jetzt auch noch mal ein kleines Filmchen. Haben in ihrem Testament, dass das hier dem PS-Speicher zufließen soll. Richtig, das ist eine sehr gute Sache. Ja. Ich weiß nicht, ob du das kennst. Das ist 1900.
geht der Motor aus. Ganz bremsen muss man. Das ist schon ganz cool gemacht hier. 5 Zylinder. Der muss ja nicht abbremsen. Bitte die Exponate nicht berühren. Ja, Das ist damaliger Auto, das ist nachgestellt. also Taxi. Hier, das ist Zähler und hier sitzt Beifahrer auf dieser Motorrad. Hat ein bisschen Spiel, das Lenkrad. Ja, ein bisschen. Langsam, langsam fahren. Das ist ja schon ein bisschen zu viel Lenkrad. Hast du schon Führerschein einen? Ja. Kannst du die Geschwindigkeit selber beeinflussen? Ja. Gas geben, Zeit. Ja. Das hattest du bei Amano. War das unter Garantie. Genau. Hier sind jetzt ganz viele Motorräder. Super erhalten. Dafür aus dem Katalog 9. Ja. Es gibt natürlich. Hier sind C2. Er hat ein C2 vorne. Kein Arbeitsplatz mehr hatte. Zerbombgehäuse. So toll gemacht hier. Also, da steckt noch viel Mühe hinter. Ah, in so einer Bar wäre ich früher ziemlich gerne gewesen. Bitte? In so einer Bar wäre ich früher ziemlich gerne gewesen. Eine was? Eine Schokokugel. Man kann so, Meine Cola Light. man kann sogar Musik abspielen, wenn man will. Nee, wir denken jetzt gerade an Zurück in die Zukunft. Ja. Weißt du nicht, kennst du den Film? Nee, da war aber Schattenfreunde. Das hier? Harley Davidson. Oh, Samenmode.
Mode von damals Ja, das war auch die Zeit. und Möbel von damals. Müll von damals, Gerät von damals. Die Miele-Waschmaschine hier. Mit पुराने ज़माने की टाइप राइटिंग मशीन, हारमोनियम, हीटर, रेडियो, वॉशिंग मशीन, क्लीन साफ करने वाली मशीन, फर्नीचर, ये चीज़ें उस ज़माने की। हम एक म्यूज़ियम में आए हुए हैं, जर्मन म्यूज़ियम में। Das ist richtig toll gemacht hier. sehr schön. Ja. Wie so Camping, wie es so wirklich Camping, war. ja. Also ganz einfach. Also ये वो जर्मन कार है जो तैर भी सकती है पानी में, रोड पे जाए तो चलती रहती है, तो ये यानी पानी में जाए समुंदर में, दरिया में, तो ये तैर सकती थी। ये नीचे आपको नज़र आएगा वो, देखो लगा हुआ है वो, तो ये तैर सकती है पानी में। जर्मनी में जब सैर पे जाते थे तो ये ऐसे कैंप लगा लेते थे, उसमें टीवी लगा हुआ है, ये एक रेडियो पड़ा हुआ है पुराने ज़माने का, ब्लैक एंड वाइट टीवी लगा हुआ है, देखो छोटा सा। Einen wunderschönen guten Tag, meine Damen und Herren. Hallo, Freunde! Nochmal. Hallo, Freunde! Hallo, Ilja! Hallo, Ilja! Als ich die Disco-Show machte, waren Schlaghosen, Plateauschuhe, Hotpants und lange Haare in, und ich trug Anzug. Ich schreckte auch vom Smoking nicht zurück. Und damit erschreckte ich wiederum die immer nach der neuesten Mode gehen. Aber ein Gastgeber, der immer genau so aussehen will wie seine Gäste, ist ein Kamel. Oder sagen wir ein Chamäleon. Aber ich wollte ein Gentleman sein. Kein Weichei, aber ein Gent. Und das schauten sich dann so ungefähr 15 bis 20 Millionen Zuschauer an. Jeden Monat. 11 Jahre lang. Ich präsentierte internationalen Pop, Rock, Country, Sketche, Schlager, Parodien auf deutsche Schlager. Die Mischung macht's. Aber die 70er Jahre waren mehr als das. Ich denke da an eine ganz bestimmte Geräuschkulisse, und deshalb lade ich Sie und euch jetzt ein auf eine Zeitreise auf dem Zweirad. Das ist auf jeden Fall spannender als auf dem Dreirad. Durch Ost und West mit außergewöhnlichen schnellen Motorrädern, ausgefallenen technischen Konstruktionen, seltenen Modellen für Kenner. Ich bin ja selber ein seltenes Modell, aber noch nicht reif fürs Museum. Oder vielleicht doch? Haben Sie denn zum Beispiel noch Folgendes gespeichert? Licht aus! One! Spot an! Ja!
1969 500 Millionen Menschen live die Mondlandung verfolgten, schien nichts mehr unmöglich. Ein neues Jahrzehnt brach an, das in vielen Lebensbereichen einen Wandel mit sich brachte. Für die Motorradindustrie begann ein neues Zeitalter. Die Wiederentdeckung des lange totgesagten Motorrads, diesmal als Freizeitobjekt, hatte in den 60er Jahren in den USA begonnen und verbreitete sich auf der ganzen Welt. Für BMW waren die 1969 präsentierten Modelle der Strich-5-Baureihe der wichtigste Schritt in die Motorradneuzeit. Die bereits 1963 gefällte Entscheidung, eine moderne BMW zu entwickeln, war angesichts geringer Verkaufszahlen sehr mutig. BMW wurde mit unerwartetem Erfolg belohnt. Der hochmoderne Elektrostarter, robuste 50 PS, hoher Fahrkomfort und handliche Fahreigenschaften machten die R75-5 vom Start weg zu einem Erfolgsmodell. Selbst hinter dem eisernen Vorhang war noch etwas vom Motorradboom in den westlichen Ländern spürbar. MZ im sächsischen Zschopau war der einzige Motorradlieferant für den DDR-Markt, aber auch stark exportorientiert. Typisch für MZ. Und das ist ein damaliger Kassettenrekorder und das ist Keyboard und Computer. Hier hast du den Monitor. Hast du den Walkman gesehen? Ja, ja. Genau so einen hatte. Damaliger Kassettenrekorder, ein kleiner und mit Kopfhörer. Kann man unterwegs hören, Musik. Ne? Wir beglückwünschen die Bürgerinnen und Bürger der DDR zu ihrer